René Schickele, Katzen. Sie liegen irgendwo in den gewohnten Ecken und scheinen zu sinnen. Die Augen schimmern grün, man darf sie necken, sie lassen sich gewinnen. Und alsdann legen sie sich auf den Bauch und runden den Leib, versuchen mit Schnauze und Pfoten deine Hände zu greifen, und ihre Augen sprühen, die grün-blau-grau-gelb-roten. Irgendwann erheben sie sich und beginnen eine kleine Vergnügungsreise durchs Haus. Schließlich sehen sie zu einem offenen Fenster hinaus. Sie strecken die Schnauze in die Luft und lassen die Augen schweifen, prüfen, kann diese Witterung einem Katzentiere munden? Und schon sind sie mit wahrhaft musikalischem Sprung in der blauen Luft verschwunden. Am Abend sind sie plötzlich wieder da. Man findet sie wie seidige, oh so geschmeidige Damen, die man vor Stunden glänzend und stark aus der Haustür treten sah, mit ausgestreckten Beinen, weich zerknittert, irgendwo, wo sie in Erinnerungen versunken scheinen.